Weihnachten Markt und Straßen stehen verlassen, still erleuchtet jedes Haus. Sinnend gehe ich durch die Gassen, alles sieht zu festlich aus. An den Fenstern haben Frauen bunte Spielzeug fromm geschmückt. Tausend Kindlein stehen und schauen, sind zu wunderstill beglückt. Und ich wandere aus den Mauern bis hinaus ins freie Feld. Heeres glänzen, heiliges Schauern, wie so weit und still die Welt. Sterne hoch die Kreise schlingen, aus des Schnees Einsamkeit. Steigt wie wunderbares Singen, o du gnadenreiche Zeit. Das war ein Weihnachtsgedicht von Josef von Eichendorff. Ich wünsche Ihnen, Ihrer Familie und Ihren Freunden eine besinnliche Weihnachtszeit. Stuhl-Örgann – Untertitelung des Zufahren